Coba A. Bild A. Welche Nomen kannst du denn hier sagen in Bild A? Yang satu ada Polisai Gut. di Behörde Hmm. di Fahrer. Der Fahrer oder die Fahrerin. Oke. Dah, itu saja. Iya. Yuk, Intel B. Yang B, Das Restaurant Mhm. und der Gast. Genau. Danke. Yang C, die Müllabfuhr, Mhm. Müllabfuhr und der Fahrer, Mhm. die öffentlichen Verkehrsmittel Gut. ada di Straßenreinigung. Mhm. Ya, Straßenreinigung. Dan satu lagi ada Dermul ya, sampah. Darmium. Oke. Terakhir. Das Krankenhaus Mhm. ada di öffentlichen Verkehrsmittel Mhm. der Patient Mhm. und die Straßenbahn. Oke ya. Oke. En Krankenhaus, wir haben auch juga ini pasien ya. Oke. En auch die Fahrerin di sini ya. In C, was hast du denn hier in dem Text beantwortet? C. Sie genehmigen Anträge Mhm. und ein Polizist kümmert sich um Ordnung. Mhm. Genau. Terus er läuft zu einem Radfahrer und will ihm erklären. Terus. Die Kellner bedienen die Gäste Mhm. und sechs. Eine Kellnerin serviert Getränke und am Tischrech bestellen Gäste das Essen. Oke. Die Männer sammeln die Mülltonnen ein Gimana und salmon bla bla bla. Oke. einsammeln. Hmm. Und Straßenreinigung macht die Straße sauber. Oke. Berarti yang terakhir, dua terakhir. Hilft dengan verkauft. Oke, sehr gut ya. Oke. Jetzt nochmal hier in Teil C. Wir hören die Personen. Wir haben Person 1, 2 und auch 3. Okay. Wo arbeiten Sie? Bitte notieren Sie dan on what is Ihr Arbeit ya. Apa yang menjadi pekerjaan mereka? And Oh, mau tanya, kalau yang Maher Sauber itu termasuk tren baru? ya, itu sama seperti spazieren gehen. Maher Sauber. Tahu kan? Spazieren gehen. Oh, berarti Canon Lennon juga termasuk. Ya, seperti itu. Jadi bukan tren bar dalam pengertian yang dikasih awalan, kan ada yang kasih awalan auf, ein, dan lain sebagainya, tapi tren bar dalam bentuk kata, gitu ya. Kayak Zusammenleben, eh Oh, sebenarnya kayak gabungan kata sih dua-duanya itu ya. Zusammenleben, ich lebe das zusammen. Terus apa sih noch? Eh, tadi apa spasieren Canon Lennon. ya, kennenlernen gitu ya. Ya, Oh, oke. Berarti kalau Canon Lennon yang dikonjugasi hanya ler- Canon-nya. lernen dong. Eh, Lennon, Lennon. lernen kan? Eins.
Ich arbeite hier schon seit 4 Jahren und ich mag meine Arbeit. Aber der Job ist nicht einfach. Meine Arbeitszeiten sind immer unterschiedlich. Mal arbeite ich von 6 bis 2 Uhr, mal habe ich Nachtdienst von Viertel vor 9 bis Viertel nach 6 oder ich arbeite am Nachmittag von 1 bis Viertel nach 9 abends. Das ist schon anstrengend, aber auch toll. Wenn ich Spätdienst habe, kann ich am Vormittag viel erledigen und die Geschäfte sind leer, weil alle anderen arbeiten. Das Schönste an meinem Beruf als Krankenpfleger ist, dass ich Leuten helfen kann. In einer Stadt wie Wien mit so vielen Menschen ist mein Beruf wichtig. Es werden immer Leute krank und natürlich gibt es auch jeden Tag Unfälle. 2. Also, viele Menschen denken, dass mein Beruf langweilig ist. Das stimmt aber gar nicht. Mir gefällt mein Beruf hier im Bürgeramt. Ich habe viel Kontakt mit Menschen und erlebe jeden Tag Überraschungen. Die Leute kommen zu mir, weil sie Dokumente brauchen und ich berate sie und gebe ihnen die Dokumente, wenn alles in Ordnung ist. Da passiert jeden Tag etwas Neues. Letzte Woche zum Beispiel habe ich einer Frau geholfen, alle Formulare für ihren Pass zusammenzustellen. Sie war so froh, dass ich ihr geholfen habe. 3. Ich bin Müllmann. Das ist ein Traumberuf von vielen Kindern. Erwachsene wählen diesen Beruf eher selten. Aber besonders in einer großen Stadt ist unsere Arbeit sehr wichtig. Ohne uns gäbe es riesengroße Probleme. Zum Glück haben die Leute inzwischen viel mehr Respekt vor unserer Arbeit. Ich glaube, das ist so, weil die Menschen viel mehr an die Natur denken. Außerdem gibt es seit einiger Zeit eine Kampagne für unsere Arbeit. Die ist informativ und gleichzeitig sehr lustig. Die Leute grüßen mich und meine Kollegen jetzt oft freundlich. Wir merken, dass die froh sind, dass wir uns um den Müll kümmern und alles sauber machen. Mein Beruf ist nicht leicht, aber ich mag ihn. Ich bin viel unterwegs und draußen und kenne mich in der Stadt gut aus. Nur im Winter und wenn es regnet, träume ich manchmal von einem Bürojob. Okay, schön. Noch einmal. Okay. Eins. Ich arbeite hier schon seit 4 Jahren und ich mag meine Arbeit. Aber der Job ist nicht einfach. Meine Arbeitszeiten sind immer unterschiedlich. Mal arbeite ich von 6 bis 2 Uhr, mal habe ich Nachtdienst von Viertel vor 9 bis Viertel nach 6 oder ich arbeite am Nachmittag von 1 bis Viertel nach 9 abends. Das ist schon anstrengend, aber auch toll. Wenn ich Spätdienst habe, kann ich am Vormittag viel erledigen und die Geschäfte sind leer, weil alle anderen arbeiten. Das Schönste an meinem Beruf als Krankenpfleger ist, dass ich Leuten helfen kann. In einer Stadt wie Wien mit so vielen Menschen ist mein Beruf wichtig. Es werden immer Leute krank und natürlich gibt es auch jeden Tag Unfälle. 2. Also, viele Menschen denken, dass mein Beruf langweilig ist. Das stimmt aber gar nicht. Mir gefällt mein Beruf hier im Bürgeramt. Ich habe viel Kontakt mit Menschen und erlebe jeden Tag Überraschungen. Die Leute kommen zu mir, weil sie Dokumente brauchen und ich berate sie und gebe ihnen die Dokumente, wenn alles in Ordnung ist. Da passiert jeden Tag etwas Neues. Letzte Woche zum Beispiel habe ich einer Frau geholfen, alle Formulare für ihren Pass zusammenzustellen. Sie war so froh, dass ich ihr geholfen habe. 3. Ich bin Müllmann. Das ist ein Traumberuf von vielen Kindern. Erwachsene wählen diesen Beruf eher selten. Aber besonders in einer großen Stadt ist unsere Arbeit sehr wichtig. Ohne uns gäbe es riesengroße Probleme. Zum Glück haben die Leute inzwischen viel mehr Respekt vor unserer Arbeit. Ich glaube, das ist so, weil die Menschen viel mehr an die Natur denken. Außerdem gibt es seit einiger Zeit eine Kampagne für unsere Arbeit. Die ist informativ und gleichzeitig sehr lustig.
Die Leute grüßen mich und meine Kollegen jetzt oft freundlich. Wir merken, dass die froh sind, dass wir uns um den Müll kümmern und alles sauber machen. Mein Beruf ist nicht leicht, aber ich mag ihn. Ich bin viel unterwegs und draußen und kenne mich in der Stadt gut aus. Nur im Winter und wenn es regnet, träume ich manchmal von einem Bürojob. Okay, Sean, was ist das? Was sind Sie von Beruf? Person 1, Person 2, ist arbeitet im Krankenhaus als Krankenpfleger. genau. 2, 2 im Bür- Bür- Bürgram, Bürgram. okay. Person 2 als Beamte oder pegawai bei der Behörde ya, di kantor pemerintahan. Oke, Person 3, Müllabfuhr, Müllmann. Mulman, genau. Oke. So, das ist alles ya. Nah, hier in nächste, das ist Teil 2a, neu in Wien. Wir haben dann die Erfahrungen von Valentina. Valentina hat einen Blog geschrieben. Sie erzählte über ihre Erfahrungen, wenn sie in Wien war. Okay, dann wir lesen zusammen. Was ist das? Seit wann ist Valentin in Wien? Was will Valentin dort machen? Und auch beantworten wir dann Teil 2 von dem Teks. Oke, Teresia boleh diesmal dan laut den Teks. Hallo Wien. Seit vorgestern bin ich in Wien und alles ist ganz super. Meine Vermieterin ist sehr nett. Sie hat mir schon ganz viel über Wien erzählt. Mein Zimmer ist klein, aber sehr hell und schön. Gestern habe ich mir gleich den Stephansdom angesehen und einen Spaziergang im Zentrum gemacht. Da habe ich auch in ein paar Restaurants und Cafés nach einem Job als Aushilfe gefragt. Ich mochte ja noch vor dem ersten Tag an der Uni mit der Arbeit anfangen. Und stellt euch vor, ich habe einen Termin für ein Vorstellungsgespräch in einem Restaurant. Das Restaurant ist ganz modern und die Speisekarte hat mir auch gut gefallen. Die Leute waren freundlich und ich hoffe sehr, dass ich dort arbeiten kann. Drückt mir die Daumen morgen Vormittag um 9:30. Und danach muss ich dringend ein paar Dinge erledigen. Zum Beispiel in der Bank ein Konto für meinen Lohn eröffnen. Ich will ja nicht gleich alles ausgeben. Zum Beispiel ya, bukan Beispiel, tapi Beispiel. Oh, Beispiel. Oke. So, beantworten Sie dann hier die Fragen. Valentina in Wien. Vorgestern. Oke, seit vorgestern, genau. Vorgestern itu artinya before gestern, berarti 2 hari yang lalu. Oke. Dan
Was will sie dort machen, Elvin? Nomor 3. Hmm? Was will sie dort machen? Apa yang mau dia lakukan? Sehen Stephansdom. Mhm. Oke, atau mungkin lebih tepatnya die möchte dan Wien besuchen und dia mau mengunjungi Wien dan uh, als Aushilfe ya, dia di sini ingin juga bekerja sebagai pembantu di restoran ya, tenaga bantuan ya. Oke, next nomor B. Valentin, Gopal is Ingin. Valentin Gopal. Vermieterin is Shernet. Gopal is when Valentina, Gopal is in Wien. Alles ist ganz super ya. Und di Vermieterin is Shernet gitu. Oke, nomor 2. Sekarang, in Wien is sie seit? Vorgestern. Nah, jawab. Nomor 3. Das Zimmer von Valentina is? Klein, aber sehr hell und schön. Klein, aber sehr hell und schön. Kalau ada H setelah vokal itu kan dibaca ya, jadi agak dipanjangin. S dengan vokal itu bacanya kayak Z, tapi kalau vokal habis itu ada H, berarti vokal sebelumnya itu dipanjangin nadanya. Berarti bacanya sehr hell schön. Gitu ya. Itu nanti notice buat kamu. Oke, next nomor 4. Gestern hat sie gleich den Stephansdom angesehen. Lai dan Stefan Dom angesehen sampai in sentrum Gemah ya. Oke, next. Sie will in Wien studieren und sucht Einen Job Haushilfe. einen Job als Aushilfe. Morgen hat sie 9:30 einen Termin Im Restaurant in einem Restaurant ya für ein Vorstellungsgespräch untuk wawancara. Danach geht sie dengan ein paar Dinge erledigen. Genau, ja. Dringen en Dinge liegen, zum Beispiel in der Bankkonto permanen Lohn eröffnen ya. Nah, itu dia bagian 2B. Nah, kita lihat dulu ke Übungsbuch ya, sambil menyatu ya, biar nggak pisah. Übungsbuch Teil 2a und auch 2b. 2a, was passt zusammen? Die Fragen und auch die Antworten. Zum Beispiel Nummer 1. Sag mal, hast du eigentlich einen Job neben Studium? Kamu punya kerja lain nggak selain dari studium kamu?
Ah ja, ich habe in einem Restaurant, ich habe Mittwoch 3 Wochen beworben. So, jawaban yang tepat adalah D. Dan lain sebagainya. Ya. In Teil B, wir haben dan hier auch die Anzeigen. Ada lowongan iklan pekerjaan nih. Nah, welche Anzeige passt für Nummer 1 bis Nummer 4? Sama ya Aufgabennya? Yuk, coba kita kerjakan. Yang nomor 2, high student job gefunden. Yang 2, ich habe eine Stellenanzeige. Genau. Ich habe eine Stellenanzeige in einem Internet gesehen. Saya ngeliat job offering nih di internet gitu ya. Nomor 3. Hast du früher schon im Restaurant gearbeitet? Yang C, ja, ich habe schon Erfahrung mit der Arbeit in Restaurant. Nomor 4. Musst du auch Fremdsprachen sprechen? Yang B, es ist gut, dass ich Englisch spreche. Oke, genau. Nomor 5. Musstest du zum Vorstellungsgespräch denken? Yang F, ja, natürlich, da muss man alle Unterlagen mitbringen. Haruskah kamu ke wawancara membawa Zeugnis itu adalah sertifikat ya? Sertifikatmu? Ya, of course. Kamu juga orang juga harus bawa alle Unterlagen. Unterlagen itu lampiran ya, lampiran yang lain ya. Nomor 6. Und wie oft arbeitest du? Yang terakhir, ich arbeite Teilzeit, meistens 3 Abende in der Woche. Bei Abende in der Woche itu ya. So, wenn wir haben dann eine Vorstellungsgespräch, kalau kita wawancara, mungkin hal-hal seperti ini bisa Dinge fragen, können wir auch dann hier nennen in einem Vorstellungsgespräch. Ya, pasti kita akan kenali di sebuah wawancara. Jetzt Teil B. Wir haben dann noch die Anzeige. Student in Yang satu yang di Cafe Stud Park. Yang nomor 1 adalah Cafe Stud Park. ya. Das ist Nummer 1. Ja, Lena studiert am Wochenende. Soalnya am Wochenende. Berarti antara Samstag atau Sonntag ya. 8 Stunden, 8 jam. Nih ya. 10 bis 8. Oke, nomor 2.
Yang dua yang Reisebüro. Oke, D ya. Mario spricht mehrere Sprachen, dia bicara banyak bahasa, oh berarti ada yang lebih dari satu bahasa. Für andere larang, tapi dia cuma bisa Nachmittag, berarti after jam 12. Berarti ya ini pas ya, 13 sampai 18. Oke. Es gibt auch keine Anzeige ya, masih ada juga ada satu nomor yang atau ada nomor yang tidak memiliki iklan di sini. Jadi kami juga harus hati-hati yang tidak terdapat jawaban. Kayaknya nomor 3 nggak ada. Terus nggak ada ya, dia tidak ada karena dia ingatnya sport to chef. Di sini nggak ada yang sport to chef ya, karena ada Ada yang tanggal 9 sampai 13. Harusnya Nachmittag ya. Oke. Nomor 9, 4 4. Krankenpflegerin. Kenal, Krankenpfleger udah kelihatan ya. Oke, terakhir. Yang E, Good ya, dia adalah E ya. Müsste draußen, harus outdoor. Kenapa yang enggak A? Karena A itu, kenapa yang enggak B? Karena yang B itu hotel. Yang di sini kan adalah unsur wer verteilt unsere Flyer überall. Siapa yang mau sharing flyer kami dimanapun. Berarti bisa di outdoor, bisa di jalanan, dan sebagainya. Oke, balik lagi Ufursbuch, sehen wir dan hier Teil 3. Teil 3 ini akan jadi pengantar kita untuk ke gramatik ya. So, in Teil 3, es gibt auch dan Vorstellungsgespräch. Ada interview yang dilakukan oleh Valentin tadi. So, notieren Sie dan hier. Oke. Welche Informationen? Informasi apa aja yang bisa kamu notice? Itu yang pertama. Yang kedua, bagian C, richtig oder falsch. Oke, antworten Sie dan hier auch die Aufgabe von dem Audio ya. Guten Tag, mein Name ist Valentina Sanzin. Ich habe einen Termin mit Herrn Badura. Ach, hallo Frau Sanzin. Ich bin Kassian Bardura. Schön, dass Sie da sind. Setzen wir uns doch am besten hier hin. Danke. Also dann erzählen Sie doch mal. Haben Sie schon Erfahrung im Gastronomiebereich? Ja, also ich habe in Argentinien schon in 2 Restaurants gearbeitet. Im ersten habe ich 3 Jahre gearbeitet, 2 bis 3 Mal in der Woche abends. Im zweiten Restaurant habe ich 1 Jahr lang gearbeitet. Dann bin ich nach Wien gekommen. Die Arbeit im Restaurant macht mir viel Spaß.
Und ich möchte auch hier gerne in einem Restaurant arbeiten. Na, das hört sich doch gut an. Dann erzähle ich Ihnen ein bisschen über unser Restaurant. Also unser Restaurant ist klein, aber fein. Die Leute kommen zu uns, weil sie gut essen möchten. Wir haben 2 Köche, die abwechselnd arbeiten und immer 2 Helfer in der Küche. An der Bar ist auch immer eine Person und im Service arbeiten 2 bis 3 Personen. Hm, Wie oft können Sie denn bei uns arbeiten? ich bin flexibel. Ich arbeite gern 3 bis 4 Male in der Woche abends. Die Wochentage sind mir egal. Ich kann so arbeiten, wie es nötig ist. Das ist kein Problem für mich. Das ist gut. Können Sie also auch spontan arbeiten? Bei schönem Wetter sitzen die Leute auch draußen und wir brauchen mehr Personal. Ja, natürlich. Das kann ich machen. Sehr gut. Können Sie denn nächsten Donnerstag um 17 Uhr kommen und zur Probe arbeiten? So ungefähr bis 22 Uhr? Ja, sehr gerne. Wie ist das mit der Kleidung? Was soll ich anziehen? Also die Kellnerinnen und Kellner tragen hier alle immer ein Hemd oder eine Bluse in weiß und eine Hose oder einen Rock in schwarz. Das ist wichtig. Am besten haben Sie auch immer noch ein T-Shirt oder eine Bluse in weiß hier, wenn mal ein kleiner Unfall passiert. Okay, ja, das bringe ich gleich am Donnerstag mit. Und darf ich fragen, wie es mit der Bezahlung ist? Ja, natürlich. Also wir zahlen pro Stunde 12,50 € und da kommt dann noch das Trinkgeld dazu. Alles klar, das ist in Ordnung. Okay, noch einmal. Noch einmal, ya. So, ja. Guten Tag, mein Name ist Valentina Sanzin. Ich habe einen Termin mit Herrn Badura. Ach, hallo Frau Sanzin. Ich bin Kastian Bardura. Schön, dass Sie da sind. Setzen wir uns doch am besten hier hin. Danke. Also dann erzählen Sie doch mal. Haben Sie schon Erfahrung im Gastronomiebereich? Ja, also ich habe in Argentinien schon in 2 Restaurants gearbeitet. Im ersten habe ich 3 Jahre gearbeitet, 2 bis 3 Mal in der Woche abends. Im zweiten Restaurant habe ich 1 Jahr lang gearbeitet. Dann bin ich nach Wien gekommen. Die Arbeit im Restaurant macht mir viel Spaß und ich möchte auch hier gerne in einem Restaurant arbeiten. Na, das hört sich doch gut an. Dann erzähle ich Ihnen ein bisschen über unser Restaurant. Also unser Restaurant ist klein, aber fein. Die Leute kommen zu uns, weil sie gut essen möchten. Wir haben 2 Köche, die abwechselnd arbeiten und immer 2 Helfer in der Küche. An der Bar ist auch immer eine Person und im Service arbeiten 2 bis 3 Personen. Hm, Wie oft können Sie denn bei uns arbeiten? ich bin flexibel. Ich arbeite gern 3 bis 4 Male in der Woche abends. Die Wochentage sind mir egal. Ich kann so arbeiten, wie es nötig ist. Das ist kein Problem für mich. Das ist gut. Können Sie also auch spontan arbeiten? Bei schönem Wetter sitzen die Leute auch draußen und wir brauchen mehr Personal. Ja, natürlich. Das kann ich machen. Sehr gut. Können Sie denn nächsten Donnerstag um 17 Uhr kommen und zur Probe arbeiten? So ungefähr bis 22 Uhr? Ja, sehr gerne. Wie ist das mit der Kleidung? Was soll ich anziehen? Also die Kellnerinnen und Kellner tragen hier alle immer ein Hemd oder eine Bluse in weiß und eine Hose oder einen Rock in schwarz. Das ist wichtig. Am besten haben Sie auch immer noch ein T-Shirt oder eine Bluse in weiß hier, wenn mal ein kleiner Unfall passiert. Okay, ja, das bringe ich gleich am Donnerstag mit. Und darf ich fragen, wie es mit der Bezahlung ist? Ja, natürlich. Also wir zahlen pro Stunde 12,50 € und da kommt dann noch das Trinkgeld dazu. Alles klar, das ist in Ordnung. Okay, schön. Coba. Was hast du denn hier notiert von dem Gespräch? Ja. Was haben Sie Nummer C, Nummer 1?
Eins false. Was ist das? Valentina hat noch nie in einem Restaurant gearbeitet. Okay, sie hat schon ja im Restaurant gearbeitet. Nummer 2. An der Bahn arbeiten 2 Personen. Richtig oder falsch? False ist 1 Person. Oke, nanti kita lihat. Nummer 3. Richtig oder falsch? Valentina kann auch spontan arbeiten. Richtig? Gut. Nummer 4. Valentina arbeitet nächsten Donnerstag im Restaurant. Richtig? Genau. Nummer 5. Valentina darf bunte Kleidung tragen. False. Falsch ya. Valentina findet die Bezahlung oke. Richtig. Oke, oke, good ya. Nah, kita akan break dulu. Seperti biasa, kamu akan kerjakan ubung-ubung. Nanti dari dialog tadi, kita akan lihat materi gramatiknya. Oke? Nah, selama kamu pekerjakan, silakan kerjakan bagian 2C, 3A, B, dan C di ubung-ubung. Ya. Udah? Dapat ya? Oke, kita pause dulu 12.14.01 kita jalan.